Hallihallo! Ich habe hier einen netten Hund entdeckt. Ein Weibchen wie ich, Mona. Hallo Mona. Wie alt bist du? Sehr süß und schöne Augen. Vor allen Dingen brav angeleint. Hier ist Naturschutzgebiet für Vögel. Ein sehr vorbildlicher Hund. Schnuffi und sehr schmusig. Und Mona ist sehr schmutzig an den Füßen. Sie ist eben ausgewüxt in den Schlamm gelaufen. Ich bin sauber. Also alles Liebe und schön liebleiben.